Ich seh ja nix, aber da, eh gescheit. Überall fangen sie jetzt an. Und überall hängen die Blüten. Ich bin mal neugierig, wie hoch das sie werden. Ja, sind eh schon gescheit groß. Da, bitte. Da kann man eh nicht meckern. Die werden auch schon, gell, kommen gut. Da sind schon wieder weiche. Paprika kriegen langsam abblüten. Und der Koriander kriegt die Popola. Ich hätte es auch nicht gedacht, so wie der am Anfang ausgeschaut hat, dass der was wird. Aber der ist eh vernünftig geworden. Blüht auch schon schön. Da gibt es heute Abend einen Salat. Heute gibt es eine extra Wurst und Salat. Gell? Kann man nicht meckern. Ist eh gut geworden. Gell? Und mit den Tomaten, das dockt man voll Gas. Die werden richtig schön. Dockt man. Da sind auch wieder schon kleine da. Da. Gell? Ich bin ja neigierig, wann es rot war. Mein Drastmann.